Wir kommen zu den letzten beiden Werken auf der CD Wanderer, komponiert von Franz Schubert. Zunächst einmal das Lied Der Wanderer, was Schubert im Jahr 1816 komponierte auf Grundlage des Gedichtes, was ich schon im ersten Video gezeigt habe, des Fremdlings Abendlied von Georg Philipp Schmidt von Lübeck. Und in diesem Gedicht befindet sich der Protagonist auf der Suche nach einem Ort der Zugehörigkeit, der Heimat, und er fühlt sich zunehmend fremd in der Gesellschaft und isoliert. Mit diesem Gefühl konnte nicht nur Franz Schubert viel anfangen, sondern auch Franz Liszt, der dieses Werk für Klaviersolo umschrieb und auch später die Wanderer-Fantasie für Klaviersolo mit Orchester umkomponierte. Dazu müssen wir wissen, was Franz Liszt für ein Leben geführt hat. Als er 16 Jahre alt war, starb sein Vater 1827. Er musste seine Karriere als konzertierendes Wunderkind aufgeben und von dort an den Unterhalt für seine Familie mit Unterrichten verdienen. Und in dem Moment wurde er konfrontiert mit der Rolle der Kunst in der Gesellschaft, die seiner Meinung nach zu einem bloßen Beruf und Handwerk zur Unterhaltung des Adels verkommen war. Darüber hinaus durfte er seine erste große Liebe aufgrund der Unterschiede in der Klassenhierarchie nicht heiraten. Das führte eben dazu, dass er die Gesellschaft verachtete, die ihn zwar als Künstler am Klavier respektierte, aber ihn nie als gleichwertig akzeptieren würde. Dieser Frust findet auch Ausdruck in einem Brief, den er an George Sand verfasste. Nirgends ein sympathisches Wort eines Gleichgesinnten findend. Nicht unter den Leuten von Welt und noch weniger unter den Künstlern, die in bequemer Gleichgültigkeit dahinschlummerten, die nichts von mir und nichts von den Zielen wussten, die ich mir gestellt, überkam mich ein bitterer Widerwille gegen die Kunst, wie ich sie vor mir sah. Erniedrigt zum mehr oder minder einträglichen Handwerk, gestempelt zur Unterhaltungsquelle vornehmer Gesellschaft. Ich hätte alles in der Welt lieber sein mögen, als Musiker im Solde großer Herren, patronisiert und bezahlt von ihnen wie ein Jongleur oder wie der weise Hund Munito. Die Wanderer-Fantasie geht dann zurück auf ein Teilmotiv dieses Liedes, und zwar auf den Teil, in dem Schubert den Text unterlegt hat: Die Sonne dünkt mich hier so kalt, die Blüte welk, das Leben alt, und was sie reden, leerer Schall, ich bin ein Fremdling überall. Und verwendet dieses Thema im zweiten Satz ohne Änderungen, um es dann über die gesamten Sätze und über die gesamte Komposition weiterzuentwickeln, zu transformieren und dadurch eine in sich abgeschlossene zyklische Kompositionsform zu erhalten, die wir auch schon in der Fantasie von Felix Mendelssohn Bartholdy haben. Und damit befinden wir uns auch schon am Ende unserer Reise mit dem Wanderer von Franz Schubert.